Guck mich an, bin der Brille zu dem Rapper. Jeder hier kennt die Brille zu dem Rapper. Wer ich will, bin der Brille zu dem Rapper. Der Brille zu dem Bars, der Brille zu dem Rapper. Guck mich an, bin der Brille zu dem Rapper. Jeder hier kennt die Brille zu dem Rapper. Dann haben wir hier Gin Telly mit Hyperträger, produziert bei HLIT oder HLIT. Oberkörperfrei, natürlich mit Sturmmaske und Geige in der Hand und Jogginghose. Ganz leger. Die sanften Töne. Schöner Einstieg auf jeden Fall, dieses Mach was du willst, aber du weißt. Mach was du willst, aber du weißt. Die Verse sind die besten, das beweist jeder. Hör immer nur dasselbe Scheißthema. Seh's in den eigenen Kreisen und deren Reimschema. Modeartikel und Drogen entwickeln Hypeträger. Ist so. Immer das Scheißthema und dann hier Hypeträger. Schöne Reimkette und natürlich ist es die Wahrheit. Es geht leider immer um dieselbe Scheiße. Immer wieder und immer wieder und immer wieder. Und hat leider immer wieder auch Erfolg. Und das ist halt traurig, aber wahr. Heute distanziere ich mich weiter von sämtlichen Heuchlereien. Der größte Teil von damals verändert den Freundeskreis. Sie besitzen keiner der Wert, auch wenn das häufig erscheint. Ich erkenne eure Täuschereien. Sie verkennen meine Freundlichkeit. Boah, ich erkenne eure Täuschereien. Sie verkennen meine Freundlichkeit. Ja, dass man halt diese Freundlichkeit halt mit Schwäche misst. Ja, finde ich gut auf jeden Fall, dass er das auch nochmal hier betont. Ich hab heute auch mit niemanden mehr. Falsche Freunde sind gegangen und nicht wieder gekehrt. Für die ist das alles nicht weiter mehr als lila ne Wert. Doch ich habe andere Prinzipien und diese im Herz. Ich hab vieles gelernt. Jede Niederlage verstreicht. Die Siegern, aber sie bleibt noch tiefer graben im Leib. Keine Zeit für Pisse und die Feature-Anfragerei. Deutsche Rapper blasen rum auf lilafarbenen Sprite. Alles was wir sehen ist falsch. Geil, Alter. Deutsche Rapper blasen rum auf lilafarbenen Sprite. Zeit für Pisse und die Feature-Anfragerei. Deutsche Rapper blasen rum auf lilafarbenen Sprite. Ja, sie ist kalt. Viele Freunde, die dich jeden Tag umgehen, die sind falsch. Das meiste, was wir lesen, wurde verdreht, somit falsch. Sagt den Medien, es knallt. Alles was wir sehen ist falsch. Knopf ein Blick in meine Gegend. Ja, sie ist kalt. Viele Freunde, die dich jeden Tag umgehen, die sind falsch. Das meiste, was wir lesen, wurde verdreht, somit falsch. Sagt den Medien, es knallt. Schöne Hook auch. Ja, und ich finde diese Geigen-Melodie ist einfach so geil. Also die haut doch so ne Tragik raus, ne? Feier ich. Check. Keine Widerrede zum Herrschen. Rapper sehen aus wie diametrische Pärchen. Rapper sehen aus wie diametrische Pärchen. Yeah, man. Mhh, nicer Flow hier. Dicke, das ist Rap und ich liefer Bretter, doch vor zum Reden, während sie dann wieder den Kiefer verbessern. Orthopäden schocke jeden von denen, die dachten sie wären's und deshalb halten sich die Ratten jetzt fern. Will, muss ich irgendwas beweisen, mache weiter, zahle Wohnungen bar. Was ich schreibe, unerreichbar, gerade monomental. Was für ein komisches Jahr. Mache lieber weiter, deutscher Rapper wieder einmal Freitag seinem Vogel parat. Es geht um modischen Kram und welche Rolex ich trag. Aber seit wann? Es geht um modischen Kram und welche Rolex ich trag. Ja. Trägt der König seine Krone am Arm? Alle verblendet hier im Game auf kuriosester Art. Alles was zählt, wurde so nicht gesagt. Alles was wir sehen ist falsch. Hörf ein Blick in mein... Auch geil hier. Äh, alles was zählt, wurde so nicht gesagt. Ne? Und seit wann trägt der König seine Krone am Arm? Auch... Brutale Zeile. Kuriosester Art. Alles was zählt, wurde so nicht gesagt. Alles was wir sehen ist falsch. Hörf ein Blick in meine Gegend. Ja, sie ist kalt. Viele Freunde, die dich jeden Tag umgehen, die sind falsch. Das meiste was wir lesen, wurde verdreht, somit falsch. Sagt den Medien, es knallt. Alles was wir sehen ist falsch. Hörf ein Blick in meine Gegend. Ja, sie ist kalt. Viele Freunde, die dich jeden Tag umgehen, die sind falsch. Das meiste was wir lesen, wurde verdreht, somit falsch. Sagt den Medien, es knallt. Alles was wir sehen ist falsch. Falsch. Meine Gegend. Ja, sie ist kalt. Kalt. Alles was wir sehen ist falsch. Falsch. Meine Gegend. Ja, sie ist kalt. Runder Track, Mann. Alles was wir sehen ist falsch. Hörf ein Blick in meine Gegend. Ja, sie ist kalt. Viele Freunde, die dich jeden Tag umgehen, die sind falsch Das meiste, was wir lesen, wurde verbrät Somit falsch, auf den Medien ist Knall Verdammt starker Track, man Geiler Beat Schöne Soundqualität Willkommen im Plattenbau, wir beginnen Waffenraub Willkommen im Plattenbau, wir beginnen Waffenraub Wow Willkommen im Plattenbau, wir beginnen Waffenraub Alter, das ist wahrscheinlich die nächste Single, die dann kommt Brutales Brett, brutales Brett Also auf jeden Fall gerne einen Daumen nach oben Gerne ein Abonnement anlassen Daumen nach oben Und teilen natürlich Ein sehr, sehr nicer Track Wir haben so gute Sachen hier am Start Also checkt das gerne ab Daumen nach oben Abonnement Ihr wisst Bescheid